Sowohl als auch Nach den Sternen greifen, ohne Bodenhaftung, verpasstes Reifen. Seines All ausdehnen, ohne Anker, endlos sehnen. Auf dem Boden bleiben, Kopf im Sand, Stillstand und Leiden. In die Materie wühlen, schotten dicht, nichts mehr fühlen. Es gibt noch ein dazwischen, das eine Brücke baut, sowohl als auch. Es ist die Mitte, die verbindet, wie der Stamm des Baums. Aus ihr will ich den Grund erforschen, die Erde fühlen, die mich trägt, mit starken Wurzeln mich verbinden. So lange bis ich in mir stehe, als ich, der ist und sich erkennt und sich nicht mehr verrennt. Dann strecke ich meine Äste aus, ganz weit und immer höher und schwanke nicht und pflück das Licht der Sterne. Amen.